ich habe eigene fahrradladen jetzt hab ich habe eigene fahrradladen und ich habe den a7 bekommen ich glaube es nicht läufst du kannst du meinen fahrrad knacken ich bin auf dem fahrradweg bleiben Du bist crazy, hau ab, hau ab, du kannst nicht mal fahren, du hast nicht den Schloss nicht mal aufbekommen. Mit Handy in Hand, du kriegst mich nicht, Bratan. Niemals, guck mal, wie ich streite, Bratan, Profi, Profesional. Keinen Bock mehr, Digger. Hast du nichts zu? Keinen Bock, was zu fahren, diese Scheiße? Fick den Kopf, hau? Fick deinen Kopf. Ich komm, ist klar, Digger. Achtung morgens, beim wunderschönen Wetter in Amsterdam spazieren fahre, Bratan. Was für ein geiler Urlaub. Die Sonne scheint. Schöne Mädchen auf dem Strand. Geil. Genau so ich hab's mir vorgestellt. Genau so. Ich kann mir vor, dude. Und jetzt eine Frage. Ja. ин熱.